Gerne zeige ich dir, wie du in GeoGebra Beschriftungen ändern kannst. Immer wenn du auf deinem Konto bist, wechselst du da oben in die GeoGebra Classic. Als erstes zeichne ich einmal eine Strecke und dazu eine senkrechte Gerade. Dann mache ich da einen Winkel. Genau, jetzt wie du erkennst, habe ich folgende Sachen. Ich habe einen rechten Winkel, der so komisch eckig ist. Das kennen wir natürlich nicht. Das ändere ich, indem ich da rechts drauf klicke, unter Bearbeiten, Eigenschaften, wechsle ich da in diese Punktform. Weiter. Und achte immer darauf, dass du da diesen Pfeil hast. Möchte ich die Punkte anders? Das mache ich da. Und was ich jetzt auch noch ändern möchte, das könnte ich auch ein bisschen eleganter, ein bisschen feiner zeichnen da. Genau. Was ich jetzt auch noch habe, jetzt habe ich da die Strecke AB gibt es mir als F an. Das ist G, das ist okay, aber dieses F da, das passt mir nicht. Da gehe ich hin, rechte Maustaste, Einstellungen, gebe da ein A ein. Achtung, ich muss irgendwo hineinklicken, damit es mir die Änderung übernommen hat. So, und jetzt gefällt mir das da doch schon viel besser. So, noch einmal mit Klick, rechte Maustaste. Kann ich viele Einstellungen machen, kann ich da ändern, ich kann die Größe, die Farbe, ich könnte auch sagen, ich möchte da irgend rot, kann ich da alles ändern. Und wenn ich draufklicke, habe ich da diese Vorlage da, da kann ich auch an den feinen Tunings ein bisschen noch ändern. Das könnte ich da auch ein bisschen noch dünner. Könnte auch gestrichelt, je nachdem, was ich machen möchte, kann ich das da verändern. So, dass es nachher am Schluss für mich und meine Arbeit stimmt.